Drei Mal, Spont frei! Spont frei, Spont frei, Spont frei! Seid bereit, immer bereit! Spont frei, Spont frei! Spont frei! Spont frei, Spont frei, Spont frei! Was willst du? Hm, ein Urlaub? Oder ein kleines Wort bei euch? Na, was willst denn du? Nicht so frech. Bist ein guter Sportler, aber nicht so gut. Bloß wegen dem bisschen Grunsa. Ich hab den Wessi rund gemacht. Die Pfeife. Das reicht wohl leid für Erfurt, aber nicht für Berlin. Der Honecker plant eine Sportakjade. Um dem Imperialismus endgültig zu zeigen, wer hier der Chef ist. Überholen ohne einzuholen, sag ich. Das ist unsere Chance. So, und damit wir endlich aus dem Dreckloch hier rauskommen, fährst du, Gaggelhaini, mit nach Ost-Berlin. Ich hab die Schnauze voll hier rumzuhängen. Schön ist es ja, aber die ganze Zeit hier bloß die Bäume anklötzt, aber nichts getroschenes hier. Da gibt's Bräuler. Alter, sind die lecker, sag ich dir. Fünf Schweine sind die bloß. Und dann fress ich mir so richtig die Wanne voll. Und dann hau ich mir Kartoffelsalat drauf. Und schön fett mit Semmel. Und brauchst nur Senf. Oder Bonn. Alter, das wird ne lecker. Und Eis mit Waffel. Und viel Schoko-Soße. Bist du in der Partei? Na sicher. Könntest du da ein Forum-Checks? Das ist nicht so einfach, wie du denkst. Schob dein Gumbel bei der Stasi, wisst ihr? Das alte Gärnswein. Der steht aber auf alten Spittel. Ich kann den mal anhauen, wegen deinen Schecks. Fülle deinen Scheiß, kriegst du mal Luthers, oder wo? Das ist gealter Scheiß, das ist von mir selber handgedrechselt. Oh, hör auf, du Ningelsack. Ich würde den Schrott nicht abkaufen. Nie im Leben. Das ist kein Schrott. Das ist Eiche. Ich hab da stundenlang dran gesessen. Wieso musst du mich eigentlich so runter machen? Kriegst du Schicks? Ich hab noch andere Sachen. Ich krieg die Schecks. Und dann kriegst du deinen Brawler, du Niffer. Na, ist doch gut. So wird ein Schuh draus. Gehen wir schön nach Berlin. Und dann hauen wir den Handlampen aus der Runde auf die Fresse. Ich kann es nicht erwarten, dass die Wessi-Wichser so blöde Glötschen ist jetzt. Und schön zu fressen gibt es auch noch. Und du kriegst deine scheiß Schecks. Ich kann es nicht mehr so blöde, Das Besseres habe ich nicht. Nein. Ich kann es nicht mehr. Und da geht es nicht mehr. Untertitelung des ZDF, 2020